Bewerbungsgespräche in der Schweiz sind einfach anders. Ich meine, jedes Bewerbungsgespräch fängt plus minus genau gleich an. Wie war Ihre Fahrt gewesen? Wie sind Sie da angekommen? Bla bla bla, Smalltalk halt einfach. Dann merkst du, irgendwann einmal geht's in die Richtung, vielleicht hast du ja Glück und es geht schon in die Lohnverhandlung. Er hat sich sogar extra darüber informiert, was so in dieser Branche üblich so verdienst. 5500 als Beispiel. Ja, und Herr Lisser, was haben Sie sich vorgestellt? Wie viel würden Sie da gerne wollen verdienen? Also eigentlich so gern 5500 Franken, oder? Und dann kommt meistens schon der Blick: Oh, wirklich? Darf ich Sie echt rasch schnell fragen, wie kommen Sie auf die Zahl? Fuck. Also wir hätten Ihnen maximal 4'500 angeboten. Okay, und wie kommen Sie auf die Zahl? Also 5500 können wir wirklich nicht machen. Wie viel Berufserfahrung haben Sie in diesem Job? Ja, so wissen Sie, ich bin eben seit 4 Monaten aus der Lehre raus, also ich habe gerade meine Lehre abgeschlossen. Oh, ja, dann machen wir 4000 Franken. Was? Wissen Sie, Sie haben eben noch nicht so viel Berufserfahrung, das bekommen Sie erst nach 5 Jahren Berufserfahrung. Und wie Sie wissen, die Lehre zählt nicht dazu. What the fuck? Beste sind vor allem die Fragen: Können Sie sich vorstellen, auch an einem Samstag noch zu arbeiten? Nein, aber geben Sie mir doch einfach den Job, ich brauche das Geld. So eine Standardfrage, die mich immer wieder ein bisschen verwirrt hat, ist so: Was sind Ihre Hobbys? Ja, soll ich jetzt wirklich sagen, was meine Hobbys sind, oder soll ich jetzt lügen, was meine Hobbys angeht? Sage ich jetzt, dass ich kochen kann, obwohl ich es nicht kann? Sage ich, dass ich Fußball spiele, obwohl ich es nicht spiele? Oder soll ich einfach sagen, ich game? Also ich liebe Computertechnik-Sachen. Also so Programmieren oder so. Ich spiele einfach Spiele. Schreibt mal in die Kommentare, was sind so eure Tipps und eure Tricks für so ein Bewerbungsgespräch? Oder wie tun ihr euch so gut vorbereiten auf so etwas?